to the grid. Green flag waves at the pre-grid. Here is your starting order for the first pre-final today. Race 11 of the meeting. Starting on pole position will be Germany's Luca Vlerma, and he will have Great Britain's Axel Laflamme alongside on the front row. Jol Mesh and Philipp Wierskirchen will be alongside each other on row number 2. Then it will be Diego Stifter and Elijah Alessandro Saya on row 3. Ahead of Valentin Wiesender and Sebastian Kraft. Jasmin Stein will have Nico Mosika alongside with Alice Spiezia and Bjorn Niemann from kartmagazine.de rounding out the 12-strong grid. A very different experience for me, as we will actually hear the propulsion sounds from the direct drive electric powertrain developed in-house at BRP Rotax. And instead of a rolling start, we will have a standing start formation. So their pre-final this afternoon will take place over 10 minutes plus an additional lap, with acceleration times approaching 3.5 seconds from 0 to 100 kilometers an hour, with top speeds reckoned to be around 135 kilometers per hour, including the added additional usage of the boost button here on Project E20. So we wait for the remaining drivers at the back of the field to get into position. Green flag waves at the back of the grid to give us the signal we need. Red lights on the gantry. And it's lights out, off and away for DEKM Prefinal 1. Great start by Luca Vlerma with Axel Laflamme trying to go round towards the outside. As now the drivers make their way through turns 3 and 4, we've had a little bit of contact a bit further down the order as one driver completely compromised and drops down to the back of the field. Looks like Axel Laflamme had a bit of grass runoff there going through turns 5 and into 6. As now the top 5 very, very closely packed. Being led by Vlerma, Laflamme. Those are your first and second place drivers at the moment. And it looks like Philipp Wierskirchen has gotten up into third place, as there's nearly a side-by-side for 5th position going into turn 13. Vlerma leads after lap 1. Laflamme in second place. Third will be Wierskirchen. Then Jol Mesh up into 4th place. Alessandro Saya, Wiesender, Mosika, Kraft, Bjorn Niemann now up into 9th place, having started from 12th. So Jasmin Stein rounds out the top 10, the top 11, as Kraft now up into 9th, ahead of Mosika, behind Mosika, Niemann, Stein and Spiezia rounding out the 12 strong. Looks to be a change a little bit further down the order for what is around about 7th or 8th position up through turn 11, as Vlerma initially has a 0.3 of a second advantage over Axel Laflamme. Wierskirchen in third. So Spiezia looks to be out of the race, unfortunately, here in the pre-final. As now there's been a, looks like there's, I'm not too sure, I'm just going to keep my eyes trackside, because it looks like Vlerma is leading. Laflamme looks to be in second position, Wierskirchen in third place. But it is the E. Yep, so it is Vlerma, Laflamme, Wierskirchen, Stifter, Mesh, Elijah Alessandro Saya, as it looks like that Stifter has gone up the inside of Wierskirchen, who now also gets passed by Jol Mesh. As Wierskirchen off of turn 12. So just over half a second between Luca Vlerma, who was runner-up last year when the season finale took place at the grand finals in Sarno. Spiezia, unfortunately, a confirmed retirement, so we still have 11 drivers circulating, rounded out by Bjorn Niemann.
So Vlerma still keeping ahead of Axel Laflamme. A bit of a gap between them and Yol Mesh in the E9 entry. E8, sorry, of Diego Stifter. Mesh rounds out the top 4 positions. So Vlerma and Laflamme still leading the way. 6 minutes and 30 still to go. Stifter, Mesh, looks like Alessandro Saya, and there is a change for position. That is for 6th place, as it's going to change again going through into turn number 5. So the pre-final will take a duration over 10 minutes plus a lap, but then it will be 12 minutes plus a lap for the first of 2 finals, one this afternoon and one tomorrow. Vlerma still continuing to lead as we head on to another lap completed. Laflamme. So still at the moment, Laflamme still battling away as Viskirchen looks to try and move up the field. Looks to be ahead of Jasmin Stein a little bit further down the order as the top 7 now start to make their way through towards turns 9 and 10. Vlerma still leading, Laflamme in 2nd. Then it is the E8 entry of Diego Stifter who rounds out the top 3. Then Yol Mesh, who was one of the winners back at Kerpen just a week ago. Sebastian Kraft also tasted success in Kerpen last week as well throughout the course of the 2 days of action. So Vlerma, Laflamme, still pretty much within 0.6 of a second of each other. But Vlerma still trying to keep pace. Laflamme looks to have put in the fastest lap of this race. I was hearing that maybe speeds could be approaching the top maximum velocity of around 135 kilometers an hour, and they come out of the final corner and hit the boost button. A little bit further down the order, I've seen that Philipp Viskirchen is, and it looks like Alice Spiezia is still circulating. Just up ahead, the 14-year-old based originally out of Hoboken, New Jersey in the United States. Had a really good, interesting chat with his mother and father earlier on, who were over here with him. As Viskirchen, right on the back bumper of Spiezia going through into turn 3. But the American holds on. It looks like Axel Laflamme is closing on Luca Vlerma. So it's about 3 car lengths between them. Then it's the E8 entry of Diego Stifter, who rounds out the top 3. So we're fast approaching the conclusion of the pre-final here for the first of 4 races for the Deutsche Elektrokart Meisterschaft. Vlerma trying to get the head down, as does Laflamme, as they hurtle their way under the gantry. Through into turn 3, battle for 3rd and 4th. Very, very still much on. As Laflamme looks to be a bit deeper onto the brakes for getting towards the back bumper of Vlerma. And Laflamme looks to be a little bit quicker on that last lap around, as the E8 entry of Diego Stifter is battling away with Yol Mesh for 3rd place. And again, seems like the drive is still trying to push as Laflamme gets very, very close to Vlerma, going through the right-hand sweeper at turn 3. Stifter and Mesh still battling away over the final place in the top 3.
So I've just caught a glimpse of the E15 entry of Alessandro Saya, who is now battling tooth and nail for 5th place, currently keeping that position at the moment. And just behind is the E10 entry of Sebastian Kraft from Switzerland. So 3 great battles at the front of the field over 1st, over 3rd and over 5th position. As Wiskirchen looking towards the outside of Spiezia through into turn 12 and gets a run towards turn 13 over the bump, and Spiezia has to relinquish the position. Wiskirchen was incredibly quick through that set of double right-handers. Just over 70 seconds to go plus an additional lap. Lerma holding on for the lead ahead of La Flamme. With Stifter and Mesh still within about a cart length and a half of each other for 3rd place. And then Saya and Kraft still battling away over 5th place. .39 seconds on the clock remaining as the 2 leaders cross the line. So Lerma still hanging on for the moment. La Flamme still trying to close. With the electric drive chains, sometimes they may have to conserve a little bit of energy towards certain phases of the race, so it is very much a strategic opportunity that if you have that chance of using the boost button coming out of the final corner, and if you are in the slipstream, it will pay to your advantage. This time around, we will get the last lap board as Luca Vloma leads Axel Laflamme, 1st and 2nd respectively. As Stifter and Mesh still battling away over 3rd place. This time around, Luca Vloma, last year's runner-up, will go for the victory. But Axel Laflamme is still closing and gets a real good run through under the gantry, right on the back bumper, through into turn 4. He jinks to the left-hand side in order to try and get the cut back. Nearly gets it on Vlerma through into turn 5. Now into turn 6. Laflamme takes a wider line to cut through onto the apex, through into 7. Through into 8. Now into the left, right at 9 and into 10. Laflamme did have an opportunity there to try and close on Vlerma to take the win in the first pre-final of the weekend, with another one tomorrow. Through turn 12 for the final time is now 3rd. Oh, that's gotten very, very quickly to the favour of, I think that was the E8 or the E9 of Joel Mesh, as Luca Vlerma takes the win ahead of Axel Laflamme. And then it was literally a drag race to the finish for 3rd place, which looks to be Diego Stifter. I think might have just taken it over Joel Mesh. So what a start for Project E20 in the Deutsche Elektrokart Meisterschaft here, with Luca Vlerma winning ahead of Axel Laflamme from Great Britain. So Vlerma, who is in the throes of a title battle, he is currently 4th in the standings, but that sets his weekend off in the best way possible to finish in as the victor for race 1, the first pre-final of the Deutsche Elektrokart Meisterschaft round 2, taking place here at Wackersdorf. So Luca Vlerma takes the win ahead of Axel Laflamme from Great Britain. So as they come in, I will call them out. So Vlerma. Laflamme, looks like Joel Mesh actually pipped Diego Stifter at the end of it. Sebastian Kraft took 5th ahead of Elijah Alessandro Saya. Valentin Wiesender took 7th ahead of Philipp Wiskirchen. Ika Mosika took 9th ahead of Jasmin Stein, with Jon Niemann and Edis Spiezia rounding out the top 12. But that concludes the early afternoon action here for the 2nd round of the Rotax Max Euro Trophy. We will be back in about half an hour's time to conclude qualifying heat stage here in Germany. Attention paddock, attention paddock.
Could the following driver please report to the stewards immediately? The following driver to the stewards immediately. Senior Rotax number 363. 363. Could Teresa Babikova please report to the stewards immediately? Teresa Babikova to the stewards immediately, please. Thank you. Gern vermessen. Okay. Ja. Jeweils was zwei Hände dazwischen. Gern vermessen, was und nicht umbrauchen vom Fried und der was von dir kommt. Ja, irgendwann, Kabel irgendwann auf uns gut. Ja. Hier ist 6. Hä? Okay, ich muss noch dauern. Oh, tatsächlich. 25 Minuten. Pause. Short break. 25 Minuten.
die haben auf dem Spielgang da, die kennst du nicht, du denkst, die waren da üben. Ne? Nein, ja. Baumberg drin. Nächstes Mal rumfahren. Was ist Patrick? Der schaut von ganz. Jetzt bis 8:17 Uhr. Ja, wir will dann nicht weiter wiederkommen. Ja. Wenn es voll geht, kommt er ins Gut. Nein. Ja. Aber wenn der ankommt, das heißt nicht, das ist nur ein schlechtes Auto. Nichts nicht, da hinten kommt cool ausschaut hat, wenn die Uhr geflochten haben bis unten. Da haben sie auf die vorgestern Wusstest du, wie gut dass der Klopfer da ist auf den Club? Der Klopfer drückt da überall. Das kriegst du wahrscheinlich. Drüber mit der Flex, oder? Vorher, wenn du kaum Haar am Kilo drum hast. Ja. Da kannst du immer mal durchgehen. Ja, die reden auch im Anwalt zu bleiben.
so. Echt so mega wie gestern. Wenn wir einen Anlauf nehmen und durchnehmen, jetzt kommen wir noch hinten rein, ja. So, wohl. Genau. Der Kampf ist schon, die haben die Leute nicht. Jetzt wurde er gelassen. Was doch? Ja? Das Ding von uns Ja, das ist schon draußen, oder? Ich weiß, der Auto. 17. Also wir drinnen kann man dann ich hab nichts mehr heilen, so wieder. Der Eckstopp ist Ferrari. So blonde. Wo ist das Kasten da genau? Schaut da so ein Und dann haben wir bei einer, oder? Ja, beim Trocknen. Aber du wahrscheinlich trotzdem nicht, verbrennt die trotzdem. Braucht nicht ganz oder so. So stimmen wir noch Babylon ab, irgendwo der Zeugbank reingehen, das ist so. Ja, das ist der Sondermotor. Ab 10, oder? Sie gingen ja rein, der Spaß. Ja. Ich wieder am Boden, ich weiß. Was da meist? So wie oben geschmissen. Mann. Aber ist Grundpost drin, ich habe ihn aufgestellt gehabt. So wie es hier oben ist. Schau schon her. So wo bin ich hergestellt gehabt. So liegt er dann da unten. War nicht mehr so. War nicht mehr so. Du warst immer so, weil du immer bist. So der Kampf, also wegen ist. Aber wenn du bist. So. Also ich brauche mal noch den Rolex. Ja, jetzt das ist für uns in Polen, das ist dabei. Ja, was geht? Ja, Das ist für die. Und wenn du wieder verkaufen darfst, ja, so. gleich so. Ja, genau. Und den so gern. Ja. Also Christa ist eine alte Raste. Eine alte Raste. Die mit Gold ist ja 6, aber die geht im nächsten Mal haben wir 5 Nach Trainer kurz ein Parcours-Zeichen und so nachher noch was zu verzeugen. Oder ein Stock ist das. Da ist der wirklich, die hat nichts für ihn. Ich war schon nicht durch. Das ist schon recht sauer. Weißt du, das Schiff, der Schwarzwald wieder dunkel nach? Nein. Mit Braunwald? Nein, extrem pigmentiert. Oder aufrecht, oder? Ja. Haben Sie jetzt davon? Pigmentiert sie oder Gölz einfach. Ich weiß unbedingt die Fisch gebracht. Haben Sie unbedingt gebracht? Oh, der wächst ja so schnell. Ja, Holz, ne? die haben die Zeit auf viele Gänge, kann man gucken, das ist was der Druck nicht reinkommt. Was haben wir noch keine Zeit gegeben? Sachgierig ist gegangen. Aber das ist gemacht, was wollen wir, das ist nicht weitergegangen. So wasserintensiv ist. Haut den Holzpreis runter? Ja. Jetzt. 2-3 Wochen oder ja. Das noch eine Woche mal. Das ist doch wegen Anspiel und wollte doch nicht. Vielleicht reizt auch heuer noch ein bisschen mehr.
Prozent haben. Ja, das ist ja nichts. Ich stelle mal 4 Songs in China weiterfahren. Das ist schon weit. Ja? Du kannst so fahren, wir waren so weit. Ja, schön, das ist okay. Hey, da ist ja der, Machen wir keine Licht so vor, da ist der Andy da praktisch bei der Zug, oder? Ja. Ja, und bei der GT Masters, und ich habe GT Masters, ist da auch nicht mehr dabei dazu. Vor Corona war er dabei und nach Corona war er weg. Vielleicht hat es gleich gemacht. Aber ich wollte nach irgendwo her von der Fabrik oder Ja, der hat irgendeine Geschäftszeit gemacht. Ja. Irgendwas hat er gemacht. Der war selbstständig. naja, das ist schon, aber das hat doch alles Geld zu finanzieren. Ja, du, ey, wenn irgendwelche Autozulieferbranche oder irgendwas, die hat halt der Preis. Der hat es dabei noch, wenn der große Masse herstellen noch wieder. Da hat er nicht gehabt. Bei der D2 ist dabei. Der Zug, der war gut mit dabei. Ich habe mich irgendwie unterhalten gehabt oder gesagt, der hat eigentlich gut erwischt gehabt. Da. Ja, der war gut dabei bei der DEKM Prefinal. Und da war ich noch war weg. Als er noch war er weg. Dieser größte Güter habe ich mal aus dem Knast und da so hoch. Das war der 5. Ja. Der ist schon echt gut gefahren. Oder 3 oder? Was steht da? Aber beim Porsche kann man das. Beim nächsten Typ. Oder Porsche? Ja. Alles Flecken. Ja, aber da haben wir das Ja. Porsche gehabt, oder so sagt nichts. Rotax Formel 4 gibt es immer so. Ja, ist doch sogar wieder. Da und Karst, aber weil Formel 4 gefahren hat. Dann haben sie weiter in Formel 3 vielleicht. Noch Formel 2. Wo ist der Mittel? Das ist schon Zeit für mich. Das ist nicht drauf. Nein, das ist immer leicht voll. Das ist nicht so racing. Ja, für andere über Gruppenbike von ihm, aber das auch. Ist doch unten im Seitenpark nicht. Das wird doch sowieso ohne die das. Da kann man helfen, braucht man das Ganze durch. Sagen wir gleich wieder, da die Gates da noch gesagt haben. Das ist doch extra gar nichts noch. Ist das schwarz, oder? Ja, wollen Sie jetzt Reifenmarkt, den kurzen Sachen da unten, den Reifenmarkt, oder schauen die Welt wieder was anderes. Das fällt wieder genauso aus wie das letzte Mal. Wenn jeder schon fahren, der verbunden mit dem Pool ist vorne gerauft und der Ricardo ist jetzt in der Mitte gerauft. Die Autos sind Ricardo.
Nicht ich muss schauen, sondern du musst schauen. Ja, ich schaue kein Mann. Ja, das ist Oberhang und groß einfach runter. Das hast du nur der Klappe nicht. Das ist der Oberhang. Und der bringt doch der Frachter durch. Ja, schau so, nachflackern oder was, oder? Oder sicher Schuss da drin. Warum fährt der nicht auf der Mauer stecken? Weil ich habe bloß Flügel hinter sich und Ufer. Das ist ähnlich wie ein KTM. Und auch hinten von der Raffi. Geht auch der Kasten vorbei, oder? Wir wollten mit Noten, dicke, oder? Ja. Da, der macht einen Job sogar. Der plant daneben und auch. Okay, jetzt aber ich habe die Erde verdammt. Dicken? Ja, aber der macht, der war aber zum Warengeschäft drin. Die sind nicht stark, das war ein anderer. Ja, ich kann einfach der Grenze Holzerschöpfe im Hintergang entlang. Ich fuhr nicht lang. Ich fuhr da jetzt mit dem Radlader runter, das ist alles. Und Schein gibt es nicht wegschmeißen. Wir fahren und wo er herfahren hinten. Sonst hast du ja. Dann Fisching. Ja, das war auch weißt du, Schäler Sonntag über Fisker. Samstag soll das meistens stehen. Ja, also wenn du so 17, 16 Grad so ist, ist das schon echt gut. Ja, und dann wo immer was so gekocht war, haben wir über 30 gehabt, davor die erschreckt ist, weil das ist noch nie. Also in Dirstein passt schon irgendwann mal wieder der Bastentemperatur und dann kriegst du mal so 20 Grad, aber das ist dann optimal. Oder vielleicht noch ein Motor. Der Motor viel besser. Was? Ich hab's mal umfahren. Ja. So wird also 18.10. ist SAKC, ADAC. Und dann am 24. 25.10. ist ADAC Campus. Das ist Fußball, 1. November. Also wir starten jetzt Halbplan. Ja, wie?
Schau mal, geschaut, ob das Ding da ist. Der Wammbärcher. Ah ja. Ich glaube, das ist bei Rotax. Ja, aber er sein Motor geschrottet hat. Ja, das schon einmal nicht. So ist es. Das mache ich auch. Jetzt haben wir mitgenommen. Ja. Geil, das macht alles drauf. Das war abgestanden. Jetzt sind Kosten abgestanden. Schau mal. Also, das reicht jetzt, die wollte ich noch von einem Tod rein. Aber das ist ein kleine Kühl oder was? Irgendwann werden sie mal ein Gericht bringen, aber Auf der Seite da geht's von der ab und zu bringen sie einfach irgendeine Zusammenfassungen. Auf Rotax habe ich noch nichts gesehen am Fernsehen. DKM, so. Und dann schwarz, weil bringen sie jetzt los. Jetzt haben sie einen Eier.